Hallo liebe Leute, heute singt mal die halbe Familie für euch, Michael, Florian und Martina. Und wir wollen zuerst einmal singen, O Tannenbaum. Okay, los geht's. O Tannenbaum, O Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Du grünst nicht nur zur Sommerszeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. O Tannenbaum, O Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. O Tannenbaum, O Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Wie oft hat mich zur Weihnachtszeit, ein Baum von dir mich hoch erfreut. O Tannenbaum, O Tannenbaum, du kannst mir sehr gefallen. Genau. Und gleich gibt's noch ein Lied. Bye. Tschüss!